Hoi zusammen und herzlich willkommen bei Typhus Town. Trolldorf, wollte ich eigentlich sagen. Ja, wie ihr gesehen, wir sind da. Oh, sorry, meine Stimme versagt mal wieder. Ich muss mal schnell ein Schlückchen trinken. Moment, schnell. So, ist natürlich sehr unanständig, wenn man so laut schlürft, aber ich habe es gerade für lustig empfunden. Wie auch immer, wir müssen natürlich so mal schnell unser Hospital einschalten. Wenn wir natürlich da schon. Was? Würdest du bitte da anfangen? Dankeschön. Ja, Dingsbums, Typhus, der Typ bist du, bist schuld. Ah, du. Du, es ist sogar eine Frau, es ist Drean. Es ist doch eine Frau, ja, es ist eine Frau. Ich komme da bei diesen Namen halt nicht immer so ganz draus. Sie ist 63, ist ein freier Arbeiter und hat Typhus. Schlägt mich mit ihr um und ich hoffe, sie ist nicht Dorfmatratze, weil sonst verbreitet sich der ganze Mist ziemlich schnell. Also lassen wir da wieder mal ein bisschen schneller laufen und schauen, wie sich die ganze Krankheit. Jetzt haben wir schon zwei gesehen. Ah ja, haben schon wieder rumgeschlabbert miteinander da. So ist das eben. Ich weiß jetzt gar nicht, Typhus ist, glaube, Vitavin, genau, Vitaminmangel. Habe ich gemeint. Bin mir nicht ganz sicher, ich komme bei dieser Krankheit eh nicht raus. Interessiert mich ehrlich gesagt gar nicht. Ich will es einfach nicht haben. Also ich persönlich jetzt. Natürlich wäre ich auch sehr froh, wenn es Trolldorf nicht hätte, aber ja, jetzt haben wir da natürlich ein neues Mekka geschaffen. He? Ja, du gehst noch einkaufen, gell? Stirbt vielleicht noch unterwegs. Ah. 19 Patienten schon. Der erste ist schon dran gestorben. Da. Oh nein, Old Age. Nein, doch, da has died of Typhus. Ja. So ist das eben. Trader, schlechter Zeitpunkt, ganz ehrlich. Aber wir haben sowieso noch vor allem genug, wenn ich das gesehen habe. Steel Tools, ja, passt. Log, passt. Stone, passt. Kohle, wir haben keine Kohle mehr. Gut, habe ich nachgeschaut. Und was kaufst du mir schönes ab? Wolle kaufst du mir ab? Ja, du, das passt doch tiptop in mein Konzept rein. Oh. Ah. Ich habe jetzt ehrlich gesagt gar nicht geschaut, wie viel ich dem muss geben. Ich habe gemeint 300, aber 3000, aber dann ist ja gut. Bin ich gerade ein bisschen verwirrt. Aber Verwirrtheit gehört halt dazu im Leben. Die Verwirrtheit ist gut, hilft einem durchs Leben manchmal auch. Du, da sind sie ein bisschen am Früheren, gell? Aber pff, wer interessiert es? Mich nicht. Aber jetzt würde ich doch gerne langsam die Brücke anbauen. Langsam ist es an der Zeit, den epischen Bau hier voranzutreiben. Leider werde ich jetzt kein Achievement bekommen, aber ich kann euch garantieren, da bekommt man ein Achievement, wenn man so eine lange Brücke baut. Und zwar Golden Gate Bridge heißt das Achievement. Ich kann das sonst bei mir auf dem. Oh, ja klar. Ich kann jetzt nicht mal meinen Steam-Account sagen. Ich weiß es nämlich ehrlich gesagt gar nicht. Wirklich nicht. Das ist nicht, weil ich euch nicht dort drauf haben, aber naja. Wie auch immer, es gibt ein Achievement, das heißt Golden Gate Bridge oder so irgendetwas. Und das wird man bekommen, wenn man so eine lange Brücke baut. Und wir bauen jetzt so eine und das wird ziemlich cool. Das wird ziemlich cool. Ja, du, Trolldorf stirbt aus, gell, an Typhus, schau dir das auch an. 145, was? Ja, weißt du was, dann hat es eigentlich auch keinen Wert mehr, wenn du da. Ja, du kannst eigentlich auch gerade aufhören. Schau mal, wie sich die Krankheit entwickelt, ob wir aussterben oder nicht. Wenn wir jetzt würden aussterben, was ich natürlich nicht hoffe. Nein, weißt du was? Ich muss dann, glaube ich, gleich wieder einschalten. Das ist nicht gut. Wenn wir jetzt würden aussterben, wäre das natürlich sehr tragisch, aber da wäre das Schicksal, wo würde ich sagen, das war es mit Trolldorf. Mit Staffel 2 von Banished, wo eigentlich im Grunde genau die erste Staffel könnte, sollte sein, weil ich ja die erste Staffel gar nicht richtig gespielt habe. Wir werden jetzt sehen, wie sich die ganze Sache entwickelt. Ich hoffe natürlich, es wird nicht so sein, dass alle aussterben. Das wäre sehr schade. Es wäre schade um die Mühe, die ich mir da gemacht habe. Wir haben jetzt doch schon einige Stunden da am Trolldorf rumgeschlawenzelt. Sagt man so? Nein. Rumgebastelt oder so, keine Ahnung. Wir können es mal zusammenzählen. Bei welcher Folge sind wir jetzt? 31, 32, 33, irgendwo etwas dort umeinander. Habe ich da irgendwo gerade einen Taschenrechner zur Hand? Ich weiß es nicht. Nehme ich doch einfach mein Handy und schaue mal. Gehen wir mal von einer durchschnittlichen Zeit von 25 Minuten aus, mal 33, haben wir doch schon durch 60. Ja, 13,75 Stunden, also gut 14 Stunden getroffen. Das ist nicht schlecht, das ist nicht schlecht. Kann das wirklich sein? Warte, ich muss mal nachrechnen, das kann es nicht sein. Also nochmal. Gehen wir von 20 Minuten aus pro Folge. Meistens sind es sowieso noch ein bisschen mehr gewesen, also mal, sagen wir 35. Ich weiß es wirklich nicht, welche Folge das wir jetzt gerade hier haben. Gebt die 700. 700 durch 60 gibt. Was, das kann ja nicht sein. 20. 20 mal 35. 700 mal, das kommt ja schon hin. Wäre das 11 Stunden? Ja gut, 11 Stunden, das ist auch schon eine rechte Zeit. Also auf die 2-3 Minuten kommt es jetzt auch nicht mehr drauf an. Und wahrscheinlich sind es sowieso noch viel mehr, weil ich ja meistens am Überziehen, also am Überziehen bin. Wenn ich sage, ich bin am Überziehen, ist das so. Und wir verhungern auch. Wir verhungern auch. Das ist ja wunderbar. Jetzt geht es aber ab da, ey. Aber so richtig. Wie viele Einwohner haben wir schon verloren? Population. Was? Da. Die letzten 5 Jahre. Ja, du, das geht ja eigentlich noch. Sind alle geheilt. Tipptopp. Was willst du noch mehr? Es läuft. Wir haben nicht mal so viele Einwohner verloren. Ich weiß jetzt leider nicht, wie der letzte Stand war, bevor Typhus ausgebrochen ist, aber ja, es läuft. Es läuft. Oh, Errungenschaft freigeschaltet. Ich weiß nicht, ob ihr das gesehen habt. Food Variety. Anscheinend. Achievement. Und vielleicht gibt es ja dann gleich nochmal ein Achievement für die Brücke, ich weiß es nicht. Im Grunde genommen dürfte es es nicht mehr geben. Ja, du, gell, lass das Zeug einfach da rumliegen. Das stört mich ja nicht, gell? Also ich meine, es ist nicht so, dass ich hart dafür gearbeitet habe oder so. Oder eher. Also nicht eher, die da jetzt am Zuschauen sind, sondern ich meine da eher mit. Ihr wisst ja, ich rede gerne mit den Leuten hier in Banished. Das sind ja meine, sozusagen wie meine Kinder. Meine Augäpfel. Irgendwie so etwas, ja. Bla. Nicht neues Platz. So. Anscheinend brauchen die ein bisschen Lagerplatz. Dann geben wir ihnen doch den Lagerplatz. Ist länger nicht mehr vorgekommen, dass ich da müssen Scheunen bauen. Jetzt sind wir wieder so weit. 14 brauchen wir. So. Wie sieht es eigentlich aus mit dem Bau von der Mine? Ist da schon irgendetwas gegangen? Jetzt habe ich doch irgendwo für Schnellbau da. Nein, habe ich eben nicht. Habe ich eben nicht. Eigentlich könnte ich. Weißt du was? Jetzt machen wir das so. Y ist da. X ist da. Dann können wir das eigentlich auf C legen. Einfach das Gebiet da. Legen wir jetzt einfach mal so auf C. Einfach so. So. Gut. Und das Gebiet da lege ich in dem Fall auf V. Da reinzoomen. Es merkt sich auch die Kameraposition. Also wenn ich jetzt zum Beispiel so würde das Ganze abspeichern, hätte wir dann das so. Weil jetzt drücke ich Y, dann sind wir da bei unserem Dingsbums. Dann haben wir da Trading Post. Da haben wir das und da haben wir das. Aber das wollen wir natürlich nicht so haben. Das ist natürlich Bullshit. So, ausrichten. Noch ein bisschen näher. Noch ein bisschen näher. So. So. Gut. Gut. Wie sieht es aus mit der Brücke? Ist die schon fertig? Nein, noch nicht ganz. Noch nicht ganz, aber es wird langsam. Es wird langsam. So, jetzt haben wir da einen Trader. Ist ja eigentlich besser gelaufen mit dem Typhus, als ich gedacht habe. 17 von 18, 86, ja gut, wir brauchen nichts. Kannst wieder gehen, danke schön. Danke für deine Mühe. Okay, der Food ist wieder auf 80 oben. Jetzt ist die Frage, wieso das? Weil wir ein paar verloren haben. Oder ist das, weil, keine Ahnung, weil es wieder besser arbeitet oder so? Ich weiß es nicht. Das werde ich mir jetzt irgendwann mal in der nächsten Zeit herausfinden. Mit diesen Feldern da. Was ich noch könnte machen, was ich eigentlich schon letzte Folge wollte machen, ist, da einen Fischereibetrieb noch einen zu tätschen. Wieso nicht da? Da passt er mir sehr gut. Dann machen wir da noch einen Weg rein. Ah. Genau, das Haus. So. Das ist natürlich sehr dumm jetzt, aber ich lasse es jetzt trotzdem. Oh, die Brücke ist fertig. Kein so Achievement gegeben. Schade, schade, schade. Hätte ich jetzt noch gern gesehen. Jo, jetzt ist das ja so da, dass wir da viel wildes Land haben. Das Holz ist recht runtergekommen. Das heisst, eigentlich müsste ich jetzt da das erste Mal wieder ein bisschen etwas für meine Leute machen. Und zwar, wenn ich sage, machen wir da ein Hunting Cabin und da ein Gatherer's Hut. Bam. Was ist da wieder gut? Ah, Lachs. Ja, du. Schon gut. Ich sage jetzt nicht, was ich eigentlich gedacht habe. Vielleicht haben die ein bisschen Pause bemerkt. Es ist mir ein böses Wort durch den Kopf gegangen. Aber ich versuche, meinen Kanal relativ clean zu halten, was böse Wörter angeht. Versuche ich wirklich ernsthaft. So, und da hat der Bau ja eigentlich schon angefangen. Das ist schon. Es läuft. Es läuft, es läuft, es läuft. Bin ich zufrieden damit? Oh, ja, natürlich, der hat ja. Wie viel hat der? Etwa 600 Loks hat der verbraucht an der Bau von dieser Brücke. Das ist natürlich nicht mehr nichts, hä? So, wie sieht es da hinten aus? Da haben wir da, es läuft, das läuft. Ja, so von mir aus gesehen, ist momentan gerade wieder so, jetzt laggt es wieder. Merkt ihr das? Es laggt wieder. Jetzt laggt es gerade abartig. Oh Mann, wieso immer ich? Ja, die Killer, die sind natürlich auch überfüllt. Ist schon klar. Bei wie viele Einwohner haben wir jetzt? Wie viele Einwohner haben wir jetzt? Gesamthaft haben wir jetzt 649 Einwohner. Ich weiß nicht, ob sich das lohnt, wegen 50 Einwohner jetzt noch neue Killer zu machen. Die neue Kille, die würde dann natürlich irgendwann mal irgendwo da hinten errichtet werden. Vielleicht da so. Jetzt gerade noch ein kleines Plätzchen frei für eine Kille. Aber ich glaube, man hat jetzt momentan nicht mal die Ressourcen dazu. 130, 30. Ja, es würde knapp oder reingehen. Aber wir haben keine. Ah, den Steinbruch haben wir noch. Und man hat jetzt sogar genügend Arbeiter. Da würde ich sagen, tun wir doch den Steinbruch wieder in Betrieb nehmen. So. Ah nein, andersrum, ich Idiot. So. Das ist immer so eine Sache, bis man endlich herausgefunden hat, was, wie, wo. Dann, da können wir eigentlich wieder weitermachen mit der Kohle. Und auch wieder gerade mit 30. Dass wir gerade wieder ein kleines Pölsterli haben. Klick, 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 klick. So. Dann, was ist da? Ja klar, der wartet jetzt natürlich auf Kohle, der arme Keib. Er wird jetzt ein Zeitchen gehen, bis unsere. Wow, shit! Zum Glück habe ich jetzt das gerade noch so bemerkt. Nicht. Natürlich habe ich es nicht bemerkt. Wenn ich es bemerkt hätte, hätte ich vorhin schon etwas dagegen unternommen. Den Stein könnte man jetzt da eigentlich mal wegnehmen, abbauen. Aber bevor ich das mache, werde ich da noch ein paar Häuschen reinkommen. Weil, wegen Arbeitsweg. So. Das ist in Ordnung. Da können wir eigentlich hier noch einen Mehrplatz machen. Obwohl, gerade jetzt im Moment ist das eigentlich ziemlich sinnlos. Aber wir haben die Mittel dazu, also wieso nicht? Obwohl, das ist jetzt gerade sehr blöd, was ich da mache. Nein, das ist scheiße. Machen wir noch den Marktplatz da. Das ist zwar auch blöd. Ja, du, da müssen die halt ein bisschen laufen, das geht schon. Ja, das ist auch blöd. Schauen wir mal zuerst, was der Trader da mir bringt. Er bringt mir zu essen. Ich würde sagen, wir kaufen da wieder mal tüchtig ein. Jetzt sind wir noch auf 71'000. Das passt mir gar nicht. Das passt mir hinten und vorne nicht. Ich weiss, wo das rauskommt, wie das wird rauskommen. Es wird nicht gut rauskommen. So, jetzt tun wir einfach sozusagen einen Totalausverkauf machen von unseren Gütern. Das heisst, Wolle. Alles raus. Und ja, sehr viel mehr haben wir nicht. He? Ja, toll. Da haben wir raushauen. Und ich weiss nicht, ob ich wirklich noch Tools raushauen will. Ja, komm, machen wir doch einfach. 175. So, wir kommen auf 14.150. Ja. Dann, was wollen wir? Da einfach ein bisschen weniger. 14.000, dann haben wir da noch 150 weniger. Das wäre 15, dann wäre das noch 160. Dann da gerade schnell sagen, Tools wollen wir keine mehr einlagern, weil sonst können wir da, das kommt nicht gut raus sonst. Iron Tools haben wir da vielleicht noch, da haben wir auch nichts mehr drin. Gut. Ja nun, dann ist es halt so. Wolle, mal schauen, wie viel Wolle haben wir. Doch da. Inventory, dann Wolle 4,8. Ja gut, da können wir noch 2000 einlagern und dann ist dann aber gut. So. Wolle 2000, ja, das ist in Ordnung. Das läuft. So, jetzt haben wir wieder ein bisschen zu essen dazu bekommen. Aber wir sehen, selbst die Felder da, die bringen nicht viel. Das ist ein bisschen schade. Und wieso ist da so wenig erzeugt worden bis jetzt? Die wohnen ja gerade in der Nähe. Was ist da los? Man weiß es nicht. Man kann nur mutmaßen darüber. Jetzt würde ich da noch gerne einen Storage Barn haben. Gerade da. Und dann können wir auch gerade noch eine Fischerhütte aufstellen, dass die armen Leute da auch noch etwas zu beißen haben. Genial. Komm schon. Jetzt bam. Gut. Dann läuft doch das. Dann können wir nämlich da jetzt die zwei miteinander verbinden. Und dann das Ganze mit dem verbinden. Bam. So, dann läuft das auch. Ja, da wird langsam gebaut, das kommt gut. 24 Bauarbeiter braucht man, dann geben wir doch denen die 24 so. Und dann würde ich noch gern eigentlich da einen Förster machen. Ja, gerade da ist gut. Ja, vielleicht noch näher so. So. Muss mir auch immer merken, wo das die Häuser stehen, damit ich dann die Wege kann ziehen. Ihr wisst ja, Weg. Das, die Lebensessenz von Bern ist für mich. So, und jetzt warten wir einfach, bis die Häuser da fertig sind. Die werde ich mir gar nicht erst in Betrieb nehmen, da. Die werde ich dann nachher schnell ausschalten, pausieren. Weil momentan bringt es einfach nicht, dass wir dort... Oh, dass wir... Oh, das sieht ja gar nicht gut aus. Das sieht ja gar nicht gut aus. Ja, weißt du was, dann machen wir es so. Die sind ja da tapfer am Holz schlagen. Möchten wir da einfach noch eine zweite Reihe hinten dran. Ich drehe die um. So. Konzentriert bei der Arbeit. Muhahaha. Oh, Logs haben wir natürlich auch nicht mehr gerade einen Haufen. Da könnte ich eigentlich da mal sagen, da abholzen das Zeug. Und da abholzen das Zeug. Und da abholzen das Zeug. Vielleicht bis da hin. Und da oben. So, dann haben wir sicher wieder genug Logs. Und jetzt laggt es so etwas von abartig. Ich weiß nicht, ob ihr es seht. Es stockt wie blöd. Fast unspielbar. Ich hoffe nur nicht, dass es das gleiche Problem ist, wie ich auch schon mal hatte. Wenn man eine gewisse Anzahl an Einwohner bekommt, dann fängt es dann meistens an. Oder Windows hat wieder mal den Spaß daran und tut gerade Updates abladen. Ich weiß nicht, zieht euch das mal rein, der tut richtig so hackende Bewegungen machen. Gefällt mir gar nicht, wie sich die ganze Sache da entwickelt. Oh, was, 44? Ja, also gut, kann man dir halt die 44, wenn du unbedingt 44 willst. Ich habe sie ja momentan. Durch unsere Bauerei ist jetzt natürlich ein riesen Babyboom entstanden. Würde mich gerade mal interessieren, wie sieht das auf der Kurve aus? Das müsste jetzt eigentlich steil ansteigen. Machen wir mal die letzten 50 Jahre. Oh ja. Aber anders. Würde ich mal sagen, Babyboom für bis jetzt beendet. Weil sonst kommen wir da wirklich noch in eine rechte Sache hin. Wie sieht es eigentlich beim Steinbruch aus? Noch 78%, das ist gut. Dann da haben sie. Oh, fuck. Wir haben kein Werkzeug mehr. Das kennen wir doch von irgendwo. Folge 1 bis 15 oder so. Ja, easy. Dann würde ich sagen, tun wir doch die amigs einkaufen. Weil momentan haben wir ja noch mehr oder weniger. Wir haben von nichts nichts, oder? Genau. 5, 300, 300. Oder so viel, wie um sind dann. Tools einkaufen. Sehr wichtige Sache. Jo! Also, dann würde ich sagen, mit dem wunderschönen Schlussbild da, wo alles fehlt, entlade ich euch mal. Habe ich euch jetzt genug Zeit geraubt oder so und wünsche euch trotzdem noch eine schöne Zeit und wir sehen uns im nächsten Video oder in der nächsten Folge von Banished. Und bis dahin alles Gute und ciao ciao.